Die lokale Kultgaststätte Sie um dich oder auch Dreifinger Joe bildet den Anfang einer Straße, die sich durch Triers Innenstadt schlängelt, der Sichelstraße. Neben alten historischen Fassaden und Steinfiguren, die zum Charme der Trierer Innenstadt beitragen, bietet die Straße auch einige Geschäfte, die den Hunger jedes Besuchers stillen können. Darunter befindet sich zum Beispiel das unter Trierern wohlbekannte und alteingesessene Café Ratzen. Auch die Suppenbar Zupper ist hier aufzufinden. Doch warum heißt diese Straße eigentlich Sichelstraße? Wir haben nachgefragt. Das ist eine gute Frage. Wahrscheinlich ist sie halbmondförmig oder sichelförmig. Die Form könnte es vielleicht sein, dass die so eine Sichelform hat, aber ich habe keine Ahnung, wirklich, ganz ehrlich. Ja, vielleicht wegen der Burg. Sieht doch, hat doch irgendwas. Vielleicht vom Bogen her, vom Bogenverlauf, aber ansonsten. Sichelstraße. Sichel ist was zum Mähen, war früher vielleicht Gartengelände oder was, wo sie Gras abgemacht haben, ich weiß es nicht. Ja, vielleicht wurden da Leute enthauptet oder sowas, weiß ich nicht. Oder Leute, die irgendwas geklaut haben, am Pranger gestellt. Na gut, es könnte ja sein, dass da früher sowas wie ein Hersteller für Sichel war. Würde mir jetzt mal am naheliegendsten erscheinen. Vielleicht haben früher Felder da dran gegrenzt, wo die mit der Sichel gearbeitet haben oder so. Vielleicht war einer, der Sicheln geformt hat hier, also ein Handwerker, der das hier vor 100 Jahren gemacht hat. Sichel, gibt es da vielleicht eine Krankheit zu? Weiß ich nicht. Vielleicht ist hier mal eine Krankheit ausgebrochen und sowas wie eine, ne, so eine größere Krankheit wie die Pest und dann haben sie die Straße danach benannt. Gute Überlegungen, aber leider alle nicht richtig. Der Name Sichelstraße stammt lediglich von einer Gaststätte ab, die im 15. Jahrhundert zur Sichel genannt wurde. Mittlerweile befindet sich die Gaststätte jedoch nicht mehr in der Sichelstraße, da das Haus abgerissen wurde. Ach, zur Sichel. Also die Sichel, ja, ja gut, kommt aus der Landwirtschaft, war bestimmt der Grund. Ah, süße, weiße Stadt auch mal. Da habe ich von euch noch was gelernt.